Feuersalamander sind über weite Teile von Mittel- und Südeuropa verbreitet. Schwarz-Gelb, gepunktet, gestreift, ganz gelb. 14 verschiedene Formen sind beschrieben worden. Die größte Formenvielfalt findet sich auf der iberischen Halbinsel mit fünf bis sechs Unterarten. Mehr oder weniger haben sich Feuersalamander an ganz verschiedene Habitate angepasst. Und zwar auch sehr trockene Areale. Zum Beispiel spanische Feuersalamander. Das zeige ich mal hier an. Das sind zum Beispiel spanische Feuersalamander. Man sieht, dass sie ganz unterschiedlich gefärbt sind, auch eine andere Körperform haben, auch eine andere Kopfform. Sie sind viel spitzköpfiger und haben eben diese hübsche rote Zeichnung.